Also echt jetzt? Mach vorwärts! Ja, ich bin unterwegs. Das Problem ist einfach, dass mein Typ keine Ausdauer hat. Der raucht zu viel. Also machen wir Spital. Du willst Messbecher, du willst eine Chemiestation. Aber das Ja, macht das wär Sinn, ja. schon gut. Nein, wir brauchen Chemiestation, dann können wir die Knochen mal Ja, und sinnvoll da hätten wir nachher auch das Ding nicht mehr. Das Problem vom Glue hätten wir nicht mehr, das Problem von Schusswaffen hätten wir einfach, wir hätten das Problem nicht mehr. Jetzt kommen wir dann neu. Haben wir noch gar keinen Ja. Messbecher? Kannst du mal in die Bauchkiste schauen? Also ich sehe keine Bauchkiste. Wann müssen wir jetzt sein? Upgrades Bauteile. Da muss ich noch schnell zu machen. Nein, das Ding über der Tür. Aber ich möchte doch das modifizieren, wieso geht denn das nicht? Du tust es vielleicht am falschen Ort rein. Aha, aber ein paar Sachen gehen auch nicht. Nicht alles in alles tun. Ja, Hey, du, oh. du uns doch erklären, was du machen willst, dann können wir dir vielleicht helfen. Ich möchte ich habe gerne den eine Barbed Wire Mod auf mich. Ah, jetzt geht's. Ich habe es nur falsch gemacht. Ja, noch eine andere Frage. Ich habe irgendwie gehört oder gelesen, man kann sich so Säcke machen, wo mehr Inventar erlaubt. Weißt du etwas davon? So Säcke. Pockets irgendwie. Ich denke, du meinst, das sind auch so Upgrades, so kannst du in die Rüstung machen, wo dir die Slots freischaltet, aber also mehr als das, wo maximal kannst haben, kannst du nie haben. Ja gut, aber es würde mehr freischalten, da wäre einmal. Genau, du kannst mehr freigeschaltet haben, ohne dass der entsprechende Packmull-Perk müsstest skillen. Ja, das gibt's. Ich glaube, ich Kann habe ich sogar das einen von einfach Auen. so machen oder muss ich da einen Perk dazu haben? Nein, das sind Upgrades, die du findest. Oder wenn du den Skill dazu Ah, gefunden hast, ich kannst habe du es gemeint, du selber kannst die bauen. eben selber machen. Ja, aber da brauchst du den Skill dazu. Und Eben. der findest du, der müsste irgendwo in einem Buch sein, wenn schon. So, also, jetzt endlich kann ich so ein Chassis machen und da war noch etwas gewesen. Nein, was fehlt mir? Es fehlt mir sicher etwas. Ja, natürlich. Ein Eisenrohr fehlt mir, verdammt, ich habe eins zu wenig mitgenommen. Jetzt gehst du laut, bis du eins findest. Bicycle, bicycle, I want to ride a bicycle. Werden wir das heute Abend noch erleben? Nein, das schießt mich jetzt an. Hey. Eis, verdammtes Rohr fehlt mir. Kann man auch wieder zweideutig verstehen. Ich sag, zwei Klebband, zwei Leder. Hast du schon einen Eingang freigeschaltet? Nein, aber ich denke, wir nehmen den offiziellen Eingang und bauen da Ja, die aber Ruhe da ist verdammt viel Zeug rum. Komm, wir gehen doch bist du neben rein. schnell weg. Eins, zwei, zwei, Oben hat's eine Truhe. dann zwei. Ah, Oh, Achtung, Mine, lauf nicht vorwärts. Geh mal einen Schritt zurück. ah. Ah, schade ist es. Okay, das war nix. Ja, ist der Typ Das letzte Mal, der Game Rocker das gemacht hat, ist er gestorben und ich fast. Das war gar keine Mine, es ist nur ein Fake. Probier, lauf mal da drauf. Schau, ob es so fake ist. Nein. Bitte. Die machen unsere Türen. Ah, die Hure. Also komm, so ein bisschen nachher in das Ding hineinlaufen. Machen sie das? Ja, probier's mal auf die Mine zu locken. Ja, ist ein bisschen blöd. Wo sind ihr? Wow. Dort, alright. Kommt mal da rüber. Kommt ihr daher? Lauft ihr da durchs Zeug durch? Komm. Das machen sie nicht. Ich kite das jetzt in die Mine. Kommt mal da. Da hinten. Und bumm! Und das Karre läuft in die Mine. Und ich schieße noch mit dem Ding drauf. Also wer jetzt will sehen, was der Skarasnik und der Juti machen, die dürfen gerne auf den YouTube-Kanal gehen, vom Juti oder vom Skarasnik, um dort zu schauen. So, Werbung fertig. Ist aber nicht live. Gibt's Ist erst nicht in ein live, paar kommt Tagen. erst in den nächsten paar Tagen eine Schuhe. Genau. Aber danke für die. Hey, hallo? Gell, So. ich bin wieder ein, ich mache Werbung, ohne Geld dafür überzukommen. Verdammt. Hey, du darfst mit uns spielen, das ist Belohnung genug. Ihr, wo mich ja zum Teufel jagt die ganze Zeit. Und nicht auf mich wartet, sondern einfach gehen looten. Habt ihr- Nein, wir warten draussen, wir haben die Türen auf. Also ich warte jetzt nicht mehr Ich draussen. muss jetzt da zuerst noch mit einem Zombie kämpfen. Ich habe gerade keine Zeit, mit euch zu schwätzen. Ich bin nicht Jutti, wo bist du? Ich bin draussen noch den Vorplatz am Durchlooten. Clearen. Ah, du Sack! Du Sack! Elende! Na toll, wieso habe ich die Schaufel mitgenommen? Das ist ja spannend hier. So, hauptsächlich wieder ein Zombie-Kill. Unbezahlte Werbedauersendung. Sehr schön. Jawohl, nur für mich, das ist so. Mach gerne Werbung für andere. Hauptsache, es gibt keine Werbung für mich. Ich habe keine Wrench dabei. Ist ein Soll dir eine bringen? Also wenn So du daheim viel Wrench. vorbeigehst, bring doch. Ja, oder wahrscheinlich bringen wir eine. Ja, bring mir eine mit, das Zeug mir endlich loswerden. Martin muss da noch schnell ein... Mama, ich muss da noch schnell ein Zombie loswerden. Das mal aber wieder mit dem Messer. Ja, wobei, nein, ich könnte mal wieder mit dem Speer. Ja, komm. Ich habe einfach ein bisschen Mühe, mit dem Kopf zu treffen. Du ein bisschen höher zielen. Du ein bisschen höher zielen. Ja, das geht schon. Also bei uns triffst du den Kopf ja auch immer. Ja. Die haben auch etwas im Kopf. Und die hirnlosen Geschöpfe haben ja nichts im Kopf. Das ist immer viel schwieriger, bei denen den Kopf zu treffen. Hey, aber meine Ausdauer ist so etwas von mies. Kann ich das irgendwie erhöhen? Kann ich die Stamina irgendwie mehr als auf 110 Uhr bringen? Ja, aber das ist ja nicht das Problem, das ist einfach die Gesamtanzahl. Dein Problem ist die Regeneration. Wahrscheinlich in dem Fall. Aber das Problem haben wir genauso. Du kannst mit dem 6 Tyrannosaurus für Kampf und für Abbauen. Und sonst hast du nur die Karte zum Säckeln, aber der bringt nicht wirklich etwas. Wo tue ich das rein? Da. Und wo tue ich das Velo rein? Da. Also, ich bin bereit. Wo sind ihr? Ich bin im untersten Stock vom Spital. Sollte ich auch genau, etwas mal hier. trinken? Würde das etwas bringen? Oh, da hat's Zombies. Und ein scheiß Vogel und nochmal ein scheiß Vogel. Komm, säcke, säcke, säcke. Danke! Nur verwirrt, schön bist du dabei gewesen. Ich wünsche dir auch Browser und Fenster weg. Schlaf gut. Dienstag Vollmondstream. Würde mich freuen, wenn du dabei bist. Werbung Ende. Und sonst danke nochmal für deine super Kommentare, die du jedes Mal reinbringst. Sehr schön. Ich höre es schon schiessen, machen und tun. Wir werden Spass haben, hoffentlich. Es kommt ein bisschen darauf an, sind ihr vorne rein oder hinten rein, liebe Jungs? Ich bin jetzt im Aussenbereich. Im Ich habe was keine Bereich? Ahnung, wo er ist. Der ist da allein losgezogen. Du hast da eine Kiste. Du hast da eine Kiste in die Luft aufgemacht. Sehr schön, Juti. Siehst du noch, was ich alles kann? Ich staune immer wieder über deine Fähigkeiten. Also, ich komme rein. Links oder rechts? Links hintere Jacke. Stimmt das, was ich gesagt habe? Ich nehme es mal an. Ah, da kommt auf jeden Fall gerade ein Zombie von aussen rein. Komm, ich helfe dir schnell ein bisschen, dann geht's schneller. Was jetzt? Bringst du jetzt die Tür nicht auf? Echt? Ich wollte sagen. Da hat's nochmal ein Rudel voll Zombies. Ich kann euch mal zuerst suchen, weil... Ja, aha. Ich bin da beschäftigt, ja. Ist gut. Also, und wodurch geht's jetzt? Jetzt Ah, sind wieder jetzt bin hingegangen, ich- in den Aussenhof raus, warte, nicht mehr schon zu laden. Ich höre schon wieder eins. Hilfe! Ich höre schon wieder eins. Items need to be repaired, maybe. Maybe yes or maybe no. Da hinten hat sie sich voll. Achtung, da. Wo? Ah! Okay. Hinten, ich tue mich um die von da hinten kümmern. Hä? Ah, Mensch! Hey, willst du einfach sterben? Es wäre echt eine Zeit. Ich fänd's auch gut. So, also, da hinten geht's weiter. Ah, verdammt, woher kommst denn du? Wow! Warte, jetzt noch irgendwo sollte noch Vögel haben. Ah, übrigens. Seile. Wo sehen ihr Vögel? Ah, der sind dort weiter. Ich bin auf die andere Seite nie natürlich. Der andere ist schon despawned. Was ist denn da noch? Ist ein bisschen schade. Ich habe, glaube, Radiesli gefunden. Kann das sein? Unwahrscheinlich. Unwahrscheinlich. Ah, ein Klemmer. Da sind wir doch schon gewesen. Nicht? Nein. Also ich Da nicht. sind wir noch nicht gewesen. Okay. Irgendwo schlägt jemand auf die Tür rein. Hä? Ja, die schlägt noch lange dort ein. Also ich nehme an, das sind die da aussen. Oh, jetzt kommen sie. Wo? Von hinten. Wow, das war gutes Teamwork, finde ich jetzt. Wow, sehr gut. Kommt da noch einer da? Ah nein, die werden das Zeitchen brauchen. Aha, aber ich könnte die Türen zumachen, einfach so als anständiger Schweizer. Weil das gehört dazu, das macht man in der Schweiz. Man macht Türen Genau, zu hinter das sich. sagt, du hast dich super integriert. Du bist ein Vorbild. Aber ich sage das nochmal, das nennt man Assimilation und nicht Integration. Ja, ist mir wurscht. Hauptsache, du bist anständig. Kannst du nennen, wie du willst. Sehr gut, jetzt komme ich da nicht durch. Wie bist du dort rübergekommen, Karasnik? Innen durch Innenhof. Ach komm, ich möchte das schnell durchpicken. Das ist nur 200. Nein, ich kannst einfach innen durchlaufen. Ja, kannst du schon durch. Nein, ich wollte da meinen eigenen Weg. Also gut, ist okay. Bäh, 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 ich bin halt schon da. So, hopp, aufstehen, liebe Zombies. Es wird Zeit zum Aufstehen. Los, kommt, steht endlich auf. Wo? Da kommst. Oh, da kommt eine Schwester. Ich glaube, das ist mehr als nur eine Krankenschwester. Mann, das ist eine Krankenschwester. Was mehr ist als eine Krankenschwester. Ein Arzt vielleicht, eine Ärztin, Entschuldigung. Ärztin. Ja, also ich weiss. das ist ja bei uns im Spital ist so, die mit dem langen Gewändli, das sind Ärzte und die, die nur so das T-Shirt haben, das sind Pfleger. Das Und ist die, die gar nichts da haben? Das sind Patienten. Aha, hast doch gedacht. Ich Es ist echt höre, krass, wie streng hierarchisch das alles so geregelt ist, von der Kleidung über die Titel. Es ist... Ja. Krass, ja. Ah, hoi Zombie! Warte, Ja, du ich bist auch muss schon krass bestet. Hey, wieso? Wieso triffst du mich immer? Weil du ein Messer hast. Schau mal, was für eine Reichweite du mit dem Messer hast. Ich mit meinem Riesending, oder? Zweideutig, zweideutig. Ja, und du ich kann mit dem Speer nicht umgehen. Ah, scheiße, den ganzen Tag und am Abend. Nein. Weil man Ja, das jetzt auch wieder zweideutig sieht, dass du mit dem Speer So nicht kannst viele umgehen. Jugendliche auf einem Haufen geht nicht. Da geht's in den Keller runter, das sind sicher die Leichen. Oh ja, hopp. Los, Leichen. wo geht's in den Keller? Leichen Da. haben Knochen. Wo stehst denn du? Du bist ja halb in der Luft. Nein, bei dir ist ein bisschen alles heute in der Luft. Zombie natürlich. Oh, mein Speer ist kaputt. Oh, hast du gesehen, wie man das macht? Da hinten jetzt nochmal eins. Oh! Hör auf, Schlag. Nicht lustig. Hey, ich habe schon wieder Durst, das ist unglaublich. Ja gut, Durst ist egal, das haben wir voll uns im daneben Griff. Geschlagen. Achtung, hinten. Nein, ich hab's gesehen. Ah. Willst du noch aufstehen? Die schaut noch. Oh, steht nur da und schaut zu. Ja, mein Speer ist kaputt, ich muss ihn reparieren dann. Da hat's Medis. Wieso nimmt die niemand? Den Verband nehme ich gern. Der Geht's WC. da rein? Zombies. Du bist am Einfach WC. Ah, das ist Auf dem WC. Beton. Und da ist. Ist das eine Zeitkeit oder nicht? Oh, ich habe gerade schnell ein paar Zombies geweckt und ein paar viele. Ups. Allem Kacheln da. Vielleicht solltet ihr einmal auch noch so ein Türmchen mitnehmen. Ja, da müssen wir noch eins. So Situationen recht nützlich. Wenn wir drei hätten, wäre das im Fall wirklich cool. Ja, das stimmt. Ich habe gar nicht dran gedacht. Das nächste Mal musst du das früher sagen. Ah, da hat es wieder nur Wasser. So schnell. Leder. Ja, nicht dran. Habe ich vorher schon aufgenommen. Aber leider immer noch so kleine Dosen. Eigentlich, das Einzige, was man wirklich braucht, ist ein Messbecher. Ja. Zwei. Zwei. Stimmt. Ich find's geil, geht's jetzt in dem Game. Du hast das Zombie vergessen, liebes Kara. Wo? Ja, das bin ich. Hinter dir. Da kommt der, steht sich da Ah, verdammt. Nein! Nur Barhocker, der dümmste Mann. Was machst du, Gamerock? Du bleibst mit in der Zombies da. Ja, ich habe mich gerade verfangen. Ja, pass auf, du bist fast tot. Iss nicht mal irgendwie Schmerztabletten. Ja, habe doch keine dabei. Wir sind doch im Spital. Ja, aber ich habe keine Schmerztabletten. Wo hat's denn? Ich hätte eine. Ich tue dir ein paar in die Mikrowelle. Ah, das finde ich super. Kannst du noch aufheizen vorher, damit es schön warm ist. Jawohl, mache ich. Dankeschön. Oh, und ich bin ja infected. Hast du auch noch gerade Honig? Honig kann ich nicht, nein. Oder Ja, vielleicht das Antibiotika, nein, habe ich nicht. Habe ich auch nicht. Ein bisschen Antibiotika wäre auch nicht schlecht. Ah, da hinten sind die Leichensäcke, das sind mit der Pathologie. Wieso? Hey, immer, ey. Das ist du schrecksam. You cannot use Nein, ja, es ist im Fall. Nein. Ich finde, das ist das schlimmste Game, was es gibt. In dem Fall. Also ich kann nur ein Schmerzmedi nehmen pro. Ja, du musst warten, bis die Wirkung nachlässt, sonst vergütest du sie. Ah, okay. Hast du wohl schon Du dich gemacht. da am Ja. Aufframen? Ja, nein, ja, das wäre im Fall gut gewesen. Und jetzt hast du mir das Frame kaputt gemacht. Sorry. Ich bin auf die falsche Taste gekommen. Ja, ist schon klar. Leichensäcke. Gibt Nitrat und Knochen. Ah, nein. Oh, da geht's weiter. Ist das cool? Da ist sogar ein Zombie. Muss ich jetzt einfach auch mit raufkommen? Lassen wir das Karasnik, lassen wir den Juti wieder liken. So, zuerst mal da unten fertig machen. Ja, das, So, wir haben jetzt drei Zombies. Gut, das ist ein Ich hab Doppelboden, gemeint, da wir kommt haben sicher fertig wieder. gefunden. Ich komme Die sicher probieren wieder da runter. raufzukommen. Die kommen da rauf, also sie probieren es. Die kommen rauf, ja? Aber, Und jetzt noch einmal einer gesagt. Weißt du, wie dem sagt, die unten beschießen. Hey, der steht noch Da mal auf. nochmal aufstehen, warte. Oh! Ach. Ja, oder daneben gehauen, jetzt die längste Ja, ich bin noch nicht dort drin gewesen. Bis da unten sind wir sicher noch nicht gewesen. Bist du sicher? Ah, ja. Nein, Ja, da sind wir noch das nicht gewesen. Da hat es noch Leichensäcke. Ja, und hure viel Zeug. Ich will hier den Eisenpfeil wieder haben. So. Ah, super Schmerzmittel gefunden. Als bräuchte ich das jetzt. Jetzt, wo ich Ah, Messbecher, ah, Messbecher. Ah, Sehr schön. Sehr gut. Einen haben wir. Wonderful. Kann man die gleichen Säcke da. Ja, mach die unbedingt weg, die geben Knöchel und Nitrat. Grave Digger Mod Schematic. Okay. Nehmen wir. Was tönt denn da so? Ja, ich schaue, weißt, ich schaue in diesen Leichensäcken nach. Nicht in den Leichensäcken, sondern in diesen Schubladen. In diesen Schubfächern. Du, und für was kann man eigentlich die Wolle brauchen? Wolle? Da kannst du dir eine Wollekappe machen. Ein Liegen. Cowboy-Hut kann ich mir damit machen. Ist das der Was hast jetzt du da weggerührt? Farbe. Ah, Nein, ohne Scheiß! Ich habe sie schon genommen. Ich habe sie genommen. Ich hasse sie, ich hasse sie. Und zwar wollte ich jetzt. Oh, ich bin ja immer noch infected. Ich sollte vielleicht irgendetwas haben gegen meine Infektion. Ja. Hauptsache, Können du wir hast weitergehen? Farbe, egal ob du infected bist. Also ich bin schon mal Ecke. Also ich finde das eben geil, wenn meine. Was machst du da? Aha, du hast da oben etwas gefunden. Einfach. Aber das gibt im Fall nicht besonders viel Knochen, da die reichen Säcke. oder? Ja, immerhin. Sollte ich nicht am Messer. Oh, Besser da als nichts. sind ein paar am Kommen. Nur so nebenbei. So zwei, drei vielleicht. So, sind nur ein paar gewesen, wie gesagt. Also was, die da müssen wir nehmen? Also das bringt ja gar nichts. Mal, im Zeitalter, wo es keine Knöchel gibt. Ja, ich gebe dir recht, aber ist schon nicht gerade extrem krass effektiv. Wenn du einen besseren Vorschlag hast, um Knöchel zu kommen, ich bin gern bereit zuzuhören. Ich Mach mal hab gemeint, PvP, mach mal PvP, ja. Oh, wir könnten da wieder ruhen. Wieso? Meinst du, der Game Rocker gibt Knöchel, wenn man ihn ausnimmt? Nicht? Müssen wir ausprobieren. Das sind mega viele Vending Machines. Wenn wir da mit Kohle kommen wären, könnten wir uns genug Essen kaufen. Oh. Ich Ja, höre sie schon wieder. wir sind da noch nicht gewesen. Nein. Oh, da hat es ganz viel Zeugs, ja. Mach da mal die Türen zu. So, komm, Messbecher, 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 Messbecher. Da hat es einen Safe. Wer will Es den hat so aufmachen? die. Es hat, ich habe noch so in irgend so ein Medikament hergestellt gefunden, so auf einem Tisch oben. Da die Ja, hast du die genommen? Reagenzgläser-Sachen. Ja, genau. Oh, da hat es viele Leichensäcke. Du bist einfach scharf auf die Leichensäcke. Ja. Kleiner Ich Leonardo merke da schon, Vinci, dass du in einem Spital schaffst. Yes. Scrap. Ich scrap noch ein bisschen Zeug zusammen. Da. Das ist Cooking Pot brauchen wir echt auch nicht. Ja, ich muss unbedingt abladen. Warte schnell, aber für die Chemiestation brauchen wir doch einen Cooking Pot oder sogar Wir haben doch noch Cooking Pots. Ja, haben wir nein, noch? haben wir alle kaputt. Aber die können wir auch in der Schmiede herstellen. Ich glaube, wenn man da rundherum läuft, dann Kann man das? Ja. Nein, halt da. Was wollte ich blau färben? Mein Helm. Also die Hosen sehen eigentlich besser aus. Ah, die sehen besser aus.